Irgendwer hat meinen Teich trockengelegt, Alter. Also echt, Alter. Alter! Alter, das wäre... Ey, Mann! Alter! Alter, was ist mit meinem Teich? Füll ihn wieder auf, dann gehört der Lichtedelstein dir, Alter. Das Wasser ist nicht okay. Beschaff mir Wasser, Alter. In so seichtem Wasser kann ich nicht schwimmen. Weiter so, Alter. Ein Lichtedelstein winkt. Du hast es geschafft, Alter. Hier ist deine Belohnung, Alter. Alter! Alter, Alter, Alter! Alter!